Es hat eine lange Tradition. 1899 veröffentlicht, wird das Finsterwalder Sängerlied seit 125 Jahren gesungen. Die bekanntesten Interpreten sind die vier Finsterwalder Sänger. Sie sind bei vielen Gelegenheiten dabei und präsentieren ihre Heimatstadt, wo immer sie auftreten. Die Kultusministerkonferenz der Länder hat die Finsterwalder Sangestradition zur Aufnahme in das bundesweite Verzeichnis des immateriellen Kulturerbes empfohlen. Die UNESCO fördert seit 2003 den Erhalt von Traditionen und Alltagskulturen. Das bundesweite Verzeichnis des immateriellen Kulturerbes hat derzeit über 130 Einträge. Jetzt wird die Liste neben anderen um die Finsterwalder Sangestradition erweitert und das macht alle Finsterwalder Sänger stolz. Geplant war eigentlich, dass das Sängerlied mit den vier Sängern geschützt wird. Und dann hat sich aber ergeben, dass die UNESCO gesagt hat, na, wir wollen das gleich ein bisschen größer machen und wollen die Stadt mit einbeziehen, weil ja auch die Stadt eine lange Tradition hat im Gesang durch viele Chöre. Und dann haben wir diesen Titel eben umgeändert und haben das in diese Richtung jetzt gedreht und sind eigentlich auch stolz drauf, weil damit die Stadt hier ein bisschen hausieren kann. Sängerstadt und dieser Titel, das ist schon eine tolle Geschichte. In Frack und Zylinder sind die bekanntesten Finsterwalder in der Welt bekannt. Bei den Proben geht es etwas legerer zu. Denn die Zeiten, sie kehren nie wieder. Trinket aus, schenket ein. Denn die Zeiten, sie kehren nie wieder. Trinket aus, schenket ein. Wie oft machen Sie das? Ja, wir machen das in der Regel, wenn wir einen Auftritt haben davor. Und manchmal auch dazwischen noch, um wieder mal die Stimmen aufzufrischen und auch ein paar Lieder einzuüben. Weil wir, wie bekannt ist, nicht bloß vier sind, sondern einige mehr. Immer wieder kommen auch welche neu dazu. Und die müssen natürlich in das alte Gesangsgut, was wir schon die Älteren kennen, mit eingeübt werden. Dem bekannten Sängerlied wurden im Laufe der Zeit neue Strophen hinzugefügt. Inzwischen sind es über 560 Verse, die Finsterwalder Geschichte zusammenfassen. Für den Gesang.